Vater, mein Herz ist voller Liebe für dich. Ich will nur von deiner Liebe sprechen. Du berührst mich zutiefst durch deine mächtige Liebe zu mir. Deinem einen Sohn, dein geliebtes Kind. Vater, ich bin dein Bote, deiner Liebe, deiner Stimme folgend, deine Liebe gebend. Mein Herz schlägt in deinem Frieden. Es ist das Herz der Liebe in mir selbst. Mein Zuhause in dir. Der Himmel, inwendig in mir, ist hell, klar und offen. Mein Heiliger Geist, unendlich ausgedehnt. Ich bin voller Liebe, denn du, Vater, hast mir alles gegeben, damit ich deine Liebe gebe und empfange. Liebe ist, Gott ist. Amen. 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 Vielen Dank.